Bonjour, merci, dass der Astrid Lulling TV Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.delu gesehen und lauschen. Vom 20. Juli bis den 21. August fanden keine Sitzungen am Europäischen Parlament statt, weder zu Brüssel noch zu Straßburg. Den 21. August gibt es aber schon Kommissionssitzungen zu Brüssel, vom 9. bis den 12. September auch schon eine Plenarsession zu Straßburg. Das Europäische Parlament hat also eine viel mehr kleine Vakantenzeit wie die meisten Nationalparlamente. Wahlen für das neue Europaparlament fanden den 25. Mai statt, auch zu Lützeburg. Und dem Datum ist nicht zu regeln. Auf der Pressekonferenz, die den Informationsbüro vom Europäischen Parlament zu Lützeburg den 5. Juli für die 6 Lützeburger Europadeputierten organisiert hat, gaben zwischen den 6 Deputierten, die ja auf 4 verschiedenen Fraktionen sind, keine Meinungsverschiedenheit darüber, dass sie sich all Sorgen machen über die Zusammensetzung von dem neu gewählten Europaparlament, das sich am Juli 2014 konstituieren wird. Die Euroskeptiker, auch an der Population, holen zu. Verschiedene rechts- und linksextremistische Parteien profitieren davon, so dass zu erwarten ist, dass sie verstärkt am Europaparlament vom Juli 2014 und vertreten könnte sein. Besonders Frankreich als die Gefahr groß, weil dort der Front National riskiert, von nicht zur stärksten, dann aber zur zweit- oder drittstärksten Delegation von dem Land am Europäischen Parlament zu gehen. Aber auch an Deutschland, an Italien, an anderen Memberstaaten, an England natürlich auch, wo man primitive Slogans Europaskeptizismus betrieben wird, ist Gefahr groß, dass Euroskeptiker es packen, für gewählt zu gehen, an einer Zahl, die uns Sorgen kann machen darüber, wie es dann nach möglich geht, Majoritäten am Europäischen Parlament zustande zu bringen, für das wir zusammen mit dem Ministerrat eine Co-Decision nach dem Stand sind, ordentlich europäische Gesetze zu machen, die auch applikabel sind. De Moment sieht am Europäischen Parlament so aus, dass, wenn die größte Fraktion der Europäischen Volkspartei, Freie Christdemokraten, an die 2 größten sozialistischen Fraktionen zusammenstimmen, eine absolute Majorität von 383 Stimmen zustande kommen kann. Allerdings kann es auch so eine Majorität gegen die größte Fraktion gehen, wenn sich Sozialisten, die sind zu 195, die Liberalen, die sind zu 84, die Grünen, die sind zu 57, an Kommunisten zu 35 und noch Puraner zu summen dienen. Wenn die Liberalen 84 mit der Europäischen Volkspartei 275 und noch nach etlich konservativ zusammenstimmen, kommen die auch auf eine absolute Majorität. Je nachdem, wie die pro-europäischen Fraktionen 2014 geschwächt sind, könnte es sein, dass nicht mehr nach einer absoluten Majorität zustande kommen kann für ein europäisches Gesetz, wenn die 2 Großfraktionen, die werden das wohl bleiben, die EVP, also die Christdemokraten und Sozialisten, sich zusammenraffen für Kompromisse. Das riskiert aber dann oft gelungen, Kompromisse zu geben, weil ja gewusst ist, dass es da nicht mehr geht. Ich muss sagen, dass wir in letzter Zeit schon nicht mehr zu einer klaren Majorität kommen, wenn die 2 Großfraktionen sich zusammengerafft haben.
Das war bei der Reform von der gemeinsamen Agrarpolitik, aber bei den Finanzperspektiven von 2014 bis 2020 der Fall. Bleiben nur nach rund 10 Monaten bis zu den Europawahlen, der 25. Mai 2014, wie gesagt. Weil wir uns all solche machen darüber, dass immer mehr Leute, leider auch bei uns, euroskeptisch gehen, nicht mehr angesehen, dass es uns ohne Europa viel mehr schlecht gehen ging, müssen wir unbedingt für eine bessere Objektivinformation suchen darüber, besonders bei den jungen Leuten, die nicht mehr erlebt haben, wie es am Krieg war, aber es ohne Europa auch nur im Krieg war. Ich mache ja die Information schon heim, aber es muss ihn aber auch danach nur gelauscht kriegen. Ich bin dafür immer froh, wenn ich Visitorsgruppen zu Straßburg oder zu Bresel empfangen kann und dann natürlich auch nach lang mit denen ich diskutieren kann. Wobei ich muss so mit Freude feststellen zu können, dass die meisten Leute genau wissen, dass Lützeburg nicht mehr an Europa sein Lebensstandard kann aufrecht erhalten. Leider kommen an den Medien die Leute nicht zum Zug, aber vor allem die mit europafeindlichen Slogans operieren. Symptomatisch dafür ist zum Beispiel, dass bei der Pressekonferenz, die 6 Europadeputierten den 5. Juli auf Initiative vom Informationsbüro vom Europäischen Parlament zu Lützeburg aufgehalten hatten, weder RTL Radio noch RTL Television abgetaucht sind. Da fragt sich wirklich, für was der Sender, den quasi Monopol bei Lützeburg Sendungen am Land tut, für was den eigentlich keine Informationspflicht gesagt, auch darüber, wann 6 Europadeputierten noch auftreten, und es wäre gut gewesen, wenn auch auf der Television die Leute am Land hätte können, über die Arbeit von den 6 Europadeputierten, aber besonders aber über hier zu suchen, in Zukunft von Europa informiert gehen. Für heute, merci, dass der Mann nur gelauscht hat, bis geschwind.